Willkommen zu einer neuen Folge vom Pixel Buddies Reviews. Heute geht es um Gunbot Diplomacy. Das ist ein Indie-Roguelite-Spiel auf Steam, entwickelt vom Sleepy Sentry Team. Spiel, das sich wie ein klassisches Bullet-Hell-Top-Down-Shooter-Game mit sattem Fokus auf Bildexperimenten, Waffenkombos und flotten Progress. Im Kern-Gameplay steuert man seinen Bot durch eine postapokalyptische Wüste und splattert Mutanten, Slimes und andere absurde Kreaturen. Die Steuerung ist einfach und vertraut, wie in jedem Bullet-Hell-Game, mehr muss es aber auch eigentlich nicht können. Alle Waffen feuern automatisch, manuelles Zielen gibt es bei Waffen wie zum Beispiel der Schrotflinte. Das automatische Zielen funktioniert relativ gut, lässt aber keine Zielpriorisierung zu, was ich persönlich relativ schade finde, aber es ist jetzt auch nicht störend und hat, glaube ich, bisher auch kein anderes Spiel gehabt. Wenn man Gegner tötet, lassen diese Schrott fallen, welches man aufheben muss, um seine Upgrades zu kaufen. Sollte man dies verpassen, werden die übrig gebliebenen Teile in einen Pool gepackt und sobald man auf der nächsten Map dann Schrott einsammelt, zählt dieses dann doppelt, bis der Pool aufgebraucht ist. Die Grafik basiert auf klassischen 2D-Sprites, die einfach gespiegelt werden, wenn man in eine andere Richtung läuft. Simpel, aber relativ effektiv. Das Highlight des Spiels ist das Grid-System. Waffen, Module, Upgrades werden auf diesem hexagonalen Raster kombiniert, platziert. Und anfangs ist das relativ überfordernd. Man weiß aber nach ein paar Runden direkt, wie und wohin man was packen könnte, sollte und was gut funktioniert oder was eben nicht. Der Vorteil ist, dass man angezeigt bekommt, wenn man einen Buff oder ein Upgrade bzw. Modul irgendwo hin platzieren möchte, mit wem das funktioniert und mit welchem nicht, dann wird das entsprechend gehighlightet. Aktuell hat das Spiel 10 spielbare Bots, 20 Basiswaffen, die man bei bestimmten Bedingungen kombinieren kann und 64 Upgrades, 84 Module. Dem Spieler begegnen im Laufe der kompletten Runs 29 Gegnertypen plus 3 Bosse. Das Spiel hat aktuell 2 Modi. Das eine ist der Survive Mode, da muss man nur eine gewisse Zeit entsprechend überleben. Und der andere ist der Destroy Mode, in dem man entsprechend X Gegner töten muss, bevor man die Runde beenden kann. Hinzu kommen noch 4 Schwierigkeitsstufen, die das Ganze etwas schwieriger gestalten. Leider ist das für mich persönlich jetzt ein bisschen wenig an Gegnertypen bzw. Bossen, weil man immer auf derselben, also es ist nicht haargenau dieselbe Map, aber das Team ist das gleiche. Also der Run besteht aus knapp 10 Maps und da kommen dann diese 29 Gegnertypen und entsprechend 3 Bosse auf einen zu. Technisch läuft das Ganze ziemlich sauber, gab keine Crashes, keine FPS-Drops. Einzig beim Mapwechsel mit vielen Waffen gibt es einen kurzen Hänger, wo ich am Anfang dachte, dass das Spiel eingefroren sei. Ich hatte mit meinem besten Run, glaube ich, 7 verschiedene Waffen und einiges an Upgrades. Das hat dann schon 5-6 Sekunden gedauert, in dem das Spiel nichts gemacht hat, um dann die nächste Map zu laden. Das UI ist schlicht, verständlich, aber man hat auch kaum Zeit, das zu studieren, was in so einem schnellen Spiel auch nicht erwartet wird oder negativ sei. Ansonsten, Gunbot Diplomacy ist kein Gamechanger, aber ein solides, rundes Roguelite. Wer keine Lust auf lange Runs hat, sondern lieber kurz und knackig in die Action will, ist hier eigentlich genau richtig. Kombos aus Modulen, Waffen und Upgrades sorgen für einen guten Wiederspielwert und die Builds liefern auch einiges an Variationen. Allerdings könnten ein paar zusätzliche Gegner, wie gesagt, nicht schaden. Für aktuell 5 Euro ist das Preis-Leistungs-Verhältnis gut und reiht sich damit in die Gruppe der bereits vorhandenen Bullet-Hell-Spiele wie 20 Minutes Till Dawn oder Vampire Survivor ein. Falls ihr noch mehr Reviews oder
andere Themen, über die wir sprechen sollten, sehen möchtet, dann lasst uns ein Like da, abonniert und schreibt in die Kommentare, was euch auf dem Herzen liegt. Ansonsten bis zum nächsten Mal. Macht's gut.